Elektra ist darin die Stunde, wo sie um den Vater rollt, dass alle Welt erschallen. Habt ihr gesehen, wie sie uns anzog? Giftig wie eine wilde Katze. Eine schlag sie da und stöhnte. Immer, wenn die Sonne tief steht, liegt sie und stöhnt. Da gingen wir zu zweit und kamen ihr zu nah. Sie hält's nicht aus, wenn man sie ansieht. Ja, wir kamen ihr zu nah, da fauchte sie wie eine Katze und sah. Fortfliegen, schrie sie vor Schmerzen. Sitzt nicht auf meinem Mund, und schlug nach uns mit einem Schrubisch. Setze sie nicht auf meinen Mund. Er soll gesprochen sind nach meinem Kopf, schon mein Kopf, weiß wie sie es fehlt es und es lebt es. Und zu Wort mit euren Beinen schrie sie, und ich war gestorben im Anfang, und ich wiss, gab ich zur Antwort, so ist du auch. Du sprang sie an, du schoss grässliche Blicke, regte den Finger, den Kragen gegen uns und ich fühlte mir einen Geier auf den Leib. Und nun, drum hockst du immerfort, gab ich zurück, wo Asgeruch dich hält und schaust nach einer alten Leiche. Was sagte sie noch? Sie heulte nur und warf sich in ihren Winkel. Dass die Königin solch einen Dämon frei in Haus und Hof sein Wesen treiben lässt. Mein Kind, ich hörte, ich, mein Gut, sie unter Schloss und Riegel. Wenn sie dir nicht hart genug mit ihr, setzt man ihr nicht den Napf mit Essen zu den Hunden. Aus den Fern, wie sie schlagen sie. Ich will von ihr mich niederwerfen und die Füße ihr küssen. Ist sie nicht ein Königskind und du in der Tasche Schmuck? Ich will die Füße ihr salben und mit meinem Haar sie trocknen. Egal wie viel, es gibt nichts auf der Welt, das kann nicht erlöst eine Fee. Sie liegt in Lumpen auf der Schwelle, aber niemand ist hier im Haus, der die Bewegung alles ein nicht wert, die Losung des Atmet. Ach, könnt ich euch alle, euch erringt am Halse, wie wenn ich euer Dunkel hängen seh, dessen Herren, Tische stieß, als man mit uns sie essen hieß, den Ausspiel von uns und Höhen uns nannte. Was? Sie sagte keinen Wort, Herr Mann, der Ihnen, und so man uns auch
einem geschwollenen Paar, in ihres Lebens Leben, und wie schlachtet ihr die Rosse, die im Hause sind, ihr treibt sie vor der Grab zusammen, und sie ahnen den Tod und wählen die Todesluft und sterben. Und wie schlachtet ihr die Hunde, die Füße lehnten, die Begierdigen, die Besten Hühner. Darum muss ihr bluten und ihr tut nie zu sein. Und wir Blut als Riss unter den Töchter, wir bleiben alles nicht vollbracht und morgen erzählt, die aufgerichtet sind, nach uns des Blutes, der die Sonne an sich zieht, und Gott sind wir, ein Blut, Rex und ein Leichen hin, wer geht das Knie hochheben, Schritt für Schritt, und in die Erde zu tanzen sehen. Ja, über den Schatten von Baltimore, so wird den Tanzen sehen, den meiner Mutter. Tochter Clytemnestras. Sie haben etwas fürchterliches vor. Die meinen Weiber, und meine Mutter, und jedes andere Weib, die Memme, Aegis, der tapfere Mann.
Musst du es hören können? An der Tür, Elektra. Mach an der Tür, diesem Haus. Die Priester öffnet, pfui, und röchelt von Erwürden. Nicht anders gibt sie diese Mauern. Mach keine Tür auf, schleich nicht herum, sieht zu der Tür nicht und wünscht den Tod und das Gerecht dabei auf See und hin. Ich kann nicht sitzen und ins Dunkel starren wie du. Ich hab's die meine Brust, es treibt mich immer fort herum im Haus. In keiner Kammer leidet mich, ich muss von einer Schande auf der anderen. Trepp auf, Trepp ab, mir ist als rief es mich, und komm ich her, so steht ein leeres Zimmer mich an. Ich habe solche Angst, mir zittern die Knie bei Tag und Nacht. Mir ist die Kehle wie zugeschnürt, ich kann nicht einmal weinen. Wie Stein ist alles, Schwester, mit wem? Da ist es, die mit Eisenklammern mich an den Boden schmiedet. Ist nicht du, sie löse das hinaus. Hier ist ein Haus, ein schlafloses, unbändiges Gemüt, vor dem sie zittern. Ach, so ließen sie uns heraus aus diesem Kerker. Schwester, ich will heraus, ich will nicht jede Nacht bis an den Tod hier schlafen. Ich sterbe, will ich noch leben. Kerker will ich haben, bevor mein Leib verwelkt, und wer sein Bauer dem selig geben. Kerker will ich in und mit meinem Leib sie wärmen, in kalten Nächten, wenn der Sturm die Blätter zusammenschüttelt. Siehst du mich an, sprich zu mir, Schwester, armes Geschöpf, hab Mitleid mit dir selber und mit mir. Wem fragt denn solche Qual? Der Vater, der ist tot, der Bruder kommt nicht heim. Sitzen wir auf der Stange, wie
Lorden! Geh fort, bekriech dich, dass sie dich nicht sieht. Stell dich ihr heut nicht in den Weg. Sie schickt tot aus jedem Blick. Sie hat geträumt. Geh fort von hier. Sie kommen durch die Gänge. Sie kommen hier vorbei. Sie hat geträumt. Sie hat geträumt, ich weiß nicht, was. Ich hab es von den Mägden gehört. Sie sagen, dass sie von Orest geträumt hat. Sie geschrien hat aus ihrem Schlaf, wie eine schreit, wie man erhört. Sie kommen schon, sie treibt die Mägde alle mit Fackeln
sie redet. Dass auch du vom Stamm der Götter bist, sie meint dich tückisch. Doch weiß man nie, was sie im Schilde führt. Du bist nicht mehr du selber. Das Gewürm hängt immer vor dich. Was jetzt ordnet sich schön, dein Denken und vorwärts weit. So gehst du hin im Taume, immer bist du als im Traum. Ich will hinunter, lasst, ich will mit dir reden. Sie ist heute nicht widerlich, sie redet wie ein Arzt. Sie redet nicht, wie sie's meint. Ein jedes Wort ist Falschheit. Ich will nichts hören. Was aus euch herauskommt, ist nur der Atem des Geistes. Und wenn ich nachts euch wecke, redet ihr nicht jede etwas anderes? Schreist nicht du, dass meine Augenlider angeschwollen und meine Leber krank ist. Und wen sollst nicht du ins andere Ohr, dass du Dämonen gesehen hast, mit langen spitzen Schneebel, die mir das Blut aufsaugen. Zeigst du nicht die Spuren mir an meinem Fleisch, und folg ich dir nicht, und schlachte, Opfer um Opfer. Zerrt ihr mich mit euren Reden und Gegenreden nicht zu Tod. Ich will nicht mehr hören. Das ist wahr. Und das ist Lüge. Was die Wahrheit ist,
wenn sie zu mir redet. Was mich zu hören freut, so will ich hören, auf was sie redet. Wenn einer etwas Angenehmes sagt, und wär es meine Tochter, wär es Theta, will ich vor meiner Seele alle Hehlen abstreifen und das Fächern sanfter Luft, von wo es kommen mag, einlassen, wie die Kranken tun, wenn sie der kühlen Luft am Teiche sitzend abends ihre Beulen und all ihr Eiterndes der kühlen Luft preisgeben abends. Und nichts anderes denken als zu schöpfen. Lasst mich allein mit ihr! Ich habe keine guten Nächte. Weißt du kein Mittel gegen Träume? Träumst du, Mutter? Wer älter wird, der träumt. Nein, es lässt sich vertreiben. Es gibt Bräuche, es muss für alles richtige Bräuche geben. Darum bin ich so behängt mit Steinen, denn es wohnt in jedem ganz sicher eine Kraft. Man muss nur wissen, wie man sie nützen kann. Wenn du nur wolltest, du könntest etwas sagen, was mir nützt. Ich, Mutter,
auch ein Wort nichts weiter ist. Was ist denn ein Hauch? Und doch kriecht zwischen Tag und Nacht, wenn ich mit offenen Augen lieg, ein Etwas hin über mich. Es ist kein Wort, es ist kein Schmerz, es drückt mich nicht, es wirkt mich nicht, nichts ist es, nicht einmal ein Haar. Und dennoch, es ist so fürchterlich, das
Rücken liegt. Nein, es läuft frei. Und was für Bräuche? Und sehr genau zu üben. Rede doch. Kannst du mich nicht erraten? Nein, darum frag ich. Den Namen sagt des Opfertiers. Ein Weib. Um meine Dienerinnen eine Sag. Ein Kind, ein jungfräuliches Weib. Ein Weib, das schon erkannt von Manne. Ja, erkannt. Das ist's. Und wie das Opfer und welche Stunde und wo. An jedem Ort, zu jeder Stunde des Tags und der Nacht. Ich sag, wie prächtigst dar ich selber muss. Nein, diesmal gehst du nicht auf die Jagd mit Netz und mit Beil. Wer brächt es da? Ein Mann, Gehst. ich sagte doch, ein Mann. Wer gibt mir Antwort vom Hause jemand? Oder muss ein Fremder herbei? Ja, ein Fremder, aber freilich ist er vom Haus. Gib mir nicht Rätsel auf. Elektra, hör mich an. Ich freue mich, dass ich dich heut einmal nicht störrisch finde. Lässt du den Bruder nicht nach Hause, Mutter? Von ihm zu reden, hab ich dir verboten. So hast du Furcht vor ihm. Wer sagt das? Mutter, du zitterst ja. Fürchtet sich von einem Schwachsinnigen. Wie? Es heißt, er stammelt, liegt im Hofe bei den Hunden und weiß nicht Mensch und Tier zu unterscheiden. Das Kind war ganz gesund. Es heißt, sie gaben ihm schlechte Wohnung und Tiere des Hofes zur Gesellschaft. Ich schickte viel Gold und wieder Gold. Sie sollten ihn gut halten wie ein Königskind. Nix! Du schickst Gold, damit sie Wer sagt dir das? Ich lese an deinen Augen allein, an deinem Zittern sicher, dass er noch lebt, dass du bei Tag und Nacht an nichts denkst als an ihn, dass dir das Herz verdorrt, vergraben, weil du weißt, er kommt. Was kümmert mich, wer außer Haus ist? Ich lebe hier und bin die Herrin. Diener hab ich genug, die Tore zu bewachen. Und wenn ich will, lass ich bei Tag und Nacht vor meine Kammer drängen Hoffnete mit offenen Augen.
mit dir. Ah, konntest denken, Widerstallung, wie Was soll's im Stall? gesattelt soll werden, und so rasch als möglich hörst du ein Kohl, ein Maultier oder meinetwegen auch eine Kuh, nur rasch. Für wen? Verdient, der sie befiehlt, da glotzt er rasch für mich, sofort für mich. Trapp, trapp, weil ich hinaus muss, aufs Feld den Herren holen, weil ich ihm Botschaft zu bringen habe, große Botschaft, wichtig genug, einer Meeren so tot zu reiten. Nun muss es hier von uns geschehen. Elektra, wir beide müssen's tun. Was, Elektra? Am besten heut, am besten diese Nacht. Was, Schwester, was? Das Werk, das nun auf uns gefallen ist, weil nicht kommen kann. Was für ein Werk! Dann müssen du und ich hingehen und das Weib und ihr Mann erschlagen. Schwester, sprichst du von der Mutter, von dir und von ihm, ganz ohne Zögern muss es geschehen. Schweig still! Zu sprechen ist nichts, nichts gibt es zu bedenken, was nur wir es tun. Ich, ja, du und ich, wer sonst? Wer beide sollen hingehen, wer zwei beide sollen werden. Dafür lass du mich nur sorgen. Das Beil, womit der Vater, du, entsetzlicher, du hast es, für dein Bruder bewahrt ich es, und müssen wir schwingen. Diese Arme, die mir Geister schlagen, er sehe mich, er steht an sie, bei viel. Ich fürchte mich, es schläft niemand in ihrem Vorgemach, im Schlaf sie morden, wer schläft, ist ein gebundenes Opfer. Schläft sie nicht zusammen, könnt ich's allein vollbringen, so aber musst du mit, Elektra, du bist
ist hier aus dem Haus. Ist eine von den Mägden dieses Hauses? Ich diene hier im Haus. Du aber hast hier nicht zu schaffen. Freund dich und geh. Ich sagte dir, ich muss hier warten, bis sie mich rufen. Die da drinnen, du liegst, weiß ich doch gut, der Herr ist nicht zu Haus. Und sie, was sollte sie mit dir? Ich und noch einer, der mit mir ist. Wir haben einen Auftrag an die Frau. Wir sind an sie geschickt, weil wir bezeugen können, dass ihr Sohn Orest gestorben ist vor unseren Augen, denn ihn erschlugen seine eigenen Pferde. Ich war so alt wie er und sein Gefährte bei Tag und Nacht. Muss ich dich noch sehen, schleppst du dich hierher in meine traurigen Winkel, ihr altes Antlitz. Kannst du nicht die Botschaft aus Trompeten dort, wo sie sich freuen, dein Auge starrt mich an und sein sie's gallant, dein Mund geht auf und zu und seiner ist mit Erde vollgebracht. Lebst und lehrst du und tausendmal so wichtig, dass lebte. Ist hin. Lass den Orest. Er freute sich zu sehr an seinem Leben. Die Götter droben vertragen nicht den allzu hellen Laut der Lust. So musste er denn sterben. Doch ich zu wissen, dass das Kind
bist denn du? Was kümmert dich, wer ich bin? Du musst verwandtes Blut zu denen sein, die starben, Agamemnon und Orpheus. Ich bin nicht Blut, ich bin das ewig vergossene Blut des Königs Agamemnon. Nein! Er leugnet ab, er lädt mich und gib mir meinen Namen. Elektra! Elektra! Vater, bin ich der Spott der Buben? Elektra! Elektra, so seh ich sie! Ich seh sie wirklich! Du! So haben sie dich darben lassen! Oder sie haben dich geschlagen! Lass mein Kleid, wühl nicht mit deinem Blick daran. Was haben sie gemacht mit deinen Nächten? Wo nicht wahr sind deine Augen? Lass mich! Wohl sind deine Wangen? Geht's Haus drin, hab ich eine Schwester, die bewahrt sich für Freude, feste Elektra, hör mich! Ich will nicht wissen, wer du bist, ich will niemand sehen. Hör mich an, ich hab nicht Zeit, hör zu! Orestes lebt! Wenn du dich regst, verrätst du ihn! So ist er frei und ist Er ist unversehrt wie ich! doch, bevor sie der Würde. Bei meines Vaters Leichnam, dazu kam ich her! Wer bist denn du? Wer bist du denn? Ich fürchte mich. Die Hunde auf dem Hof erkennen mich, und meine Schwester liegt.
verschrien, beschmutzt, erniedrigt. Verstehst du's, Bruder? Ich habe alles, was ich war, hingeben müssen. Meine Scham hab ich geopfert, die Scham, die süßer als alles ist. Die Scham, die mir der Silbermond, der mich gelassen hat, jenes Weib herum ist, und und ihrer Seele begnet. Verstehst du's, schaust du ängstlich um dich? Sprich zu mir, sprich doch, du zitterst ja am ganzen Leib. Das Zittern dieser Leib, er ahnt, welchen Weg ich ihn führe. Du wirst es tun allein, du armes Kind. Wie diese Tat mir auferlegt. Du Die Götter werden da sein, wirst mir zu tun. helfen. Er ist selig, der Kummer. Ich will es tun, ich will es heilig Die tun. Tod ist verkündet, also die Seele ausruht. Ich werde es tun. Auf die Seele ruhen kann, denn die Wunde ist ein Brett, wenn es das eure Mund dich bändigt, hoch ein Hauch, ein Laut, ein Nichts, uns und das Werk verderben kann. Sie wartet drinnen, ihre Mägde suchen nach dir. Es ist ein Mann im Haus, Orest.
hab ihm das Beil nicht geben können. Sie sind gegangen und ich habe ihm das Beil nicht geben können. Es sind keine Götter im Himmel. Lichter, ist niemand da zu leuchten, wird sich keiner von all diesen Schuften, kann das Volk keine Zucht annehmen. Was ist das für ein unheimliches Weib? Ich hab verboten, dass ein unbekanntes Gesicht mir in die Nähe kommt. Was du, wer heißt nicht mir entgegentreten? Darf ich nicht leuchten? Nun, dich geht die Neuigkeit ja doch vor allen an. Wo find ich die fremden Männer, die das von Orest uns melden? Eine liebe Wirtin fanden sie vor. Sie ergetzen sich mit ihm. Und melden also wirklich, dass er gestorben ist. Und melden so, dass nicht zu zweifeln ist. O Herr, sie melden's nicht mit Worten bloß, nein, mit leibhaftigen Zeichen, um denen auch kein Zweifel möglich ist. Was hast du in der Stimme? Und was ist in dich gefahren, dass du nach dem Mund mir redest? Was taumelst du so hin und her mit deinem Licht? Es ist nichts anderes, als dass ich endlich klug ward und zu denen mich halte, die die Stärkeren sind. Erlaubst du, dass ich voran dir leuchte?
wissest du, gib Obacht. Wir bestrafen, dass du nicht fehlst. Warum ist hier kein Licht? Wer sind die dort? Sieht die Person, die aufzuwarten wünschen. Herr, und ich, die so oft du freche, unbescheidenen Liebe sterbe, will nun endlich lernen, mich im rechten Augenblick zurückzuziehen.
der